Ich sind in der Welt verloren, es ist nicht fair. Bayerische Wurzeln tief wie mein Herz so schwer. Bavarian Maniacs, der Clan bereit zu stehen. In Division 2, da find ich meinen Weg. Argent Fate Wurzeln immer cool und bereit. Hilfsbereit für alle und für 'n gute Zweck geweiht. YouTube-Likes und Abos steigern unsere Kraft. Gemeinsam stark in Division, Zeiten der Leidenschaft. Mit Sturmgewehr und Taktik ziehen wir in die Schlacht. Jeder Schritt durch die Ruinen wird sorgfältig bedacht. Alarm und Hinterhalt, nichts kann uns bestehen. In dieser Welt voller Chaos wird die Hoffnung neu entstehen. Argent Fate Wurzeln immer cool und bereit. Hilfsbereit für alle und für 'n gute Zweck geweiht. YouTube-Likes und Abos steigern unsere Kraft. Gemeinsam stark in Division, Zeiten der Leidenschaft. Mit Furcht und Zweifel durch die Dunkelheit gehen. Mit der Kraft des Clans können wir alles überstehen. Bavarian Maniacs immer Seite an Seite. Erfolg auf YouTube gibt uns Flügel und Weite. Bayern bleibt im Herzen, auch in dieser fremden Stadt. In Division finden wir, was die Seele braucht und hat. Jeder Like, jeder Comment bringt uns einen Schritt voran. In dieser Community sind wir zusammen stark als Mann. Argent Fate Wurzeln immer cool und bereit. Hilfsbereit für alle und für 'n gute Zweck geweiht. YouTube-Likes und Abos steigern unsere Kraft. Gemeinsam stark in Division, Zeiten der Leidenschaft. Ich sind in der Welt verloren, es ist nicht fair. Und laufen mer e bissel was. Wurzeln tief wie mein Herz so schwer. Und laufen mer e bissel was, einen schlechten Ton wahrscheinlich, ne? Bavarian Maniacs, der Clan bereit. Na, ich hab einen schlechten Ton. Nee. Na, dann passt das. Also YouTube-Stream bin ich dann. Und ich muss dazu sagen, weißt, wegen, ja, nicht, dass Blödsinn kommt. Und na, das nicht, aber ich muss es sagen, weil sonst heißt's hinterher: „Boah, warum hast du das nicht gesagt?“ Ich sag das nicht ohne Grund, verstehst du mich? Ja, genau. Und ich hab jetzt noch einen Schluss von der Fahndung. Ich weiß nicht, magst mitmachen oder ja? Ja. Ich auch nicht. Ich spiel ja das erste Mal. Okay. Also dann, let's go. Nee, Schmarrn. Das war ein anderer. Packen mer's. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. bedrohliche feindliche Patrouille entdeckt. Legt diese Drecksau! Ein Agent braucht Unterstützung. Wo kommt denn jetzt? Gegner bewacht einen Ort in der Nähe. Ich fall halt noch um wie Butter. Kein Thema net. Wo bist denn jetzt auf einmal hingekommen? Achso, bist noch mit zurückgesprungen. Ja, ich kann noch wieder hin teleportieren. Ich probier's hier. Wir dürfen sie die Macht erlangen. Hab ihn getroffen. Keine zweiten. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Muss man aber einen Kleinen lassen. Okay. Weil die sind so stark, dass ich brauch immer einen Kopfschuss, damit die da. Ah. Wart, lass den da hinten, lass den. Ja. Ah, scheiße, daneben. Jetzt hab ich ihn. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Eine Schusslinie hier. Fuck, ich lebe noch? Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Die sind so stark in der Fahndung, das ist Wahnsinn. Ich mach pro Schuss 20 Mille und es reicht net. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Keine Angst, ich bin da. Verdammt! Mach mal das scheiß Ding da weg, genau. Das nimmt mir weg. Schon erledigt. Sehr gut. Der traut sich net raus, oder was? Vielleicht hängt er irgendwo fest. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Feindliche Übertragung empfangen. Links. Gleich ist es weg. Granate! Allein schaffen! Feindliche Übertragung erkannt. Geh bloß weg von mir! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Feindliche Übertragung empfangen. So, und wo ist noch einer? Da hinten verstecken sich noch zwei. So, da waren zwei. Danke, dass Sie mir die Sieg gezeigt haben. Das wird mir sehr helfen, Sie bei Ihrem nächsten Einsatz zu unterstützen. Das war's, oder? Nix. Angriff auf historisches Viertel, okay. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Feindliche Übertragung erkannt. So, um das ganze Klumpatsch zum Einsammeln. Ja, du musst die Gegner auch immer so weit hinten töten. Ja, mit dem Set, was ich jetzt anhab, schon. Weil sonst haut's mich brutal schnell um. Weil das aushalten tut, oh, aushalten tut das ja gar nix. Aber es macht, also wenn das wiederbelebt Event, das ist lustig damit zum Spielen. Weil bei dem Event der Schaden, der Kopfschussschaden so hoch skaliert, so extrem. Und da, egal was du hast, du machst überall One-Shot. Und wenn du jetzt praktisch so normal spielst, wird's bei der Fahndung, da sind die Gegner schwieriger, um einiges. Und da brauch ich immer Zeit, bis ich meine Stacks oben hab. Weil einfach die Lilan da schon zwei Schüsse braucht teilweise. So, da ist Klump. Suchst du, brauchst du noch irgendwas? Ich folge. Mir ist es heute vollkommen egal, was wir machen. Ah, nee, nee, ich sag wegen Set-Teile, dass irgendwas Bestimmtes noch brauchst. Ach so, nee, ich hab jetzt erstmal dieses Stürmer-Set und die Coyote-Maske und was noch. Feindliche Übertragung empfangen. Und die muss ich jetzt erstmal auf Maximum bringen. Bevor ich da irgendwas anderes farme. Okay, okay, okay. Oh, mein Rucksack ist voll. Mann. Immer das gleiche Lied. Na gut, da gibt's die Abhilfe. So. Samo to esto ba kami. Und so, das ist. Da geh mal her, ich hab was. Ich hab Handschuhe, die sind extrem, also God Roll. Vielleicht kannst du's irgendwann für irgendwas brauchen. Nimm mal. Dankeschön. Das ist mein Problem. Ich hebe immer alles auf und dann, ich hab nix mehr. Keinen Platz. So, wo müssen wir jetzt überhaupt hin? Kopfgeld? Ah. Angriff auf historisches Viertel. Oh. Und Kopfgeldziel. Schauen wir mal, wo wir da rundum müssen. Mal links, rechts gucken, bevor man über die Straße geht, gell? So. Wo sind wir denn jetzt da? Einsatzgebiet ist gesichert. Der Feind ist hier. Mann am Boden! Hinter uns ist irgendwas. Da ist auch noch was. Hast du den Hund? Mhm. Gerade am Platzen. Passt. Platz jetzt aus, pfui. Wir haben's ausgestanden. Darum sind wir ein Team. Okay. Geht's denn da rauf? Das war da hinten irgendwo. Ja? Hier rein? Ja, wahrscheinlich, ne? Ich hab keinen Plan. Ah, da, puh, ja, da rein. Die stehen da rum. Der Feind hat einen von uns erwischt. Die warten da ganz seelenruhig, verstehst? Jetzt nicht mehr. Jetzt nicht mehr. Man kann nicht alle retten. Na, eben. Was? Und jetzt da unten. Ne? Sind die? Ach, da drüben stehen sie. Schau, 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 genau. Okay. So. Nächste her, selbe Dame. Ich geh net runter, gell? Bleib mal da. Hier hinten ist ein Eingang. Ja, warte mal, wo sind denn die? Oh. Ja, jemand quatschen? Da ist ein Eingang, ja, gleich. Hier geht's runter. Ich würd die gern von da herum erschießen, aber ich seh se net. Findest du was? Oh, außerhalb. Die sind grad auch nicht. Dürften die hier irgendwo vielleicht um der Ecke stehen? Ah, da hinten. Kann net ums Eck schauen, wenn ich am Bildschirm sitz, Mann. Ja, ich probier's mal. Da is er. Gleich geht's los. Greift die Flanke an. Ah, Scheiße. Sollt halt was treffen, na. So. Noch einer. Da kommen noch genug, glaub ich. Ah, ich hab mein Ding verloren. Ja, jetzt macht er den August da hinten. Hab ich mein Heilerding nicht? Ah, was machst du? Ja, dieses Heilerding hat nicht gestartet. Ah. Kann ich mich wieder zu dir porten, wenn ich jetzt Neustartpunkt wähle? Kein Sicht. Hä? Oh. Okay, ich sag nicht, dass mein Spiel jetzt abstürzt hier. Danke. So, moin. Moin wieder. Ja, kann ich noch rein? Die zwar schon, aber egal, wa? Ah, jetzt sogar momentan schlecht, sonst skaliert uns das so rauf. Aha. Vom Schaden her. Aber spring, probieren wir's mal. Spring einfach zu. Wir sehen's. Mehr wie nochmal anfangen können wir nicht. Mal. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Na, komm. Und das ist wach geworden, sonst wär ich eher da gewesen. Was sagst du? So, gucken. Da hinten. Ah. Da war nix drin. Haben wir noch welche? Ja, da hinten. Ja. Der holt en Haufen Scheiß aus, ey. Ja. Agent am Boden. Ja. Glückwunsch. Es ist wohl Zeit für ein Status-Update. Sie haben den Test offiziell bestanden. Nach allem, was Sie durchgemacht haben, muss es schwer zu glauben sein, dass das kein Trick ist, dass wir auf der gleichen Seite stehen. Sie wollen Beweise? Ich zeige sie Ihnen. Wir kennen Cals Kader und Sie werden sicher von dem beeindruckt sein, was wir in Brooklyn aufgebaut haben. Also, Agent, wenn Sie zu einem Treffen bereit sind, schicke ich die Koordinaten und warte mit Ihrem Bonus. Com-Zugriff für Aaron Keener wiederhergestellt. Aha. Sicherheitsalarm. Shade-Kommunikation. Hier immer Bonus. Zwischen Ortega und Aaron Keener von Black Tusk abgefangen. Der Feind ist unterwegs zu Vanguards aktuellem Standort. Das ist perfekt. Agent, wenn Sie meine Hilfe wollen, dann begeben Sie sich zum Bunker. Einsatzziele und Koordinaten werden aktualisiert. Aber wird uns nix anderes überbleiben, dann gehen wir mal zum Bunker. Aber vorher muss ich meine Taschen ausleeren. Palisade. Adelado. Scharfschützen, Kopfschützen. Ich muss mal ins Weiße Haus. Ich glaube, ich muss mal was probieren. Sekündchen, gell? Jo. So, eine Sache kann ich verraten, also nicht blindlings reinrennen. Ja, das ist klar. Weil dann sieht's schlecht aus. Hast du durch, oder? Ich hab durch, ja. Ja, das ist eigentlich meine Spezialität. So. So, gehen wir rüber. Warte mal. Noch net. Ich muss mein Set noch mal kurz umbauen. Jo. Okay. Dauert net lang. Würde ich auch empfehlen, ja. Genau. Okay. Wo hab ich jetzt da? Wo hab ich jetzt das gehabt? Araldi, Araldi, Araldi. Aber wieder keine Fähnchen, meine Fresse. Keine Felddaten. Und nu? Keine Kohle, was? Warum geht das net? Hallo? Ich könnt mich auch nicht hin teleportieren. Ich hab irgendwie den Geheimauftrag daneben genommen. Na, na. Ich möchte jetzt gerne eigentlich ein paar Felddaten zusammenschrauben und der lässt mich nicht. Ach so. Aha. Cool. Weil mein Rucksack voll ist wahrscheinlich. Moment. Jetzt geht's. kostet mir wieder en Haufen Kohle. Meine Fresse. Was hammer denn jetzt da? 1,2. Ja, weniger wie vorher. So, was hammer jetzt da Schönes? 210. Ah, scheiße, falsch. 342. Und da kommen wir aufs Gleiche hin. Mal ein paar weggehauen. Oh, scheiße, Moment. Was? 14. Bringt tatsächlich net so viel. Ah, falsch. Ah, das da. Bringt doch was. Ach, ich probier jetzt das einfach mal mit dem anderen Set. So, das da. Das da. Oder nehm ich den da mit? Scharfschützen und Kopfschuss. 25 %. Ah, what the fuck? Seid ihr dort? Ja. Jetzt, Gegner sind ja noch. Jetzt komm ich. So. Nachschublieferung in der Nähe. Daneben. Aufpassen! An der Seite! Ja, scheiße. Möchtest du den mitmachen, oder was? Nachschublieferung eingenommen. Sich nähernde Feinde erkannt. Der weg. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Nachschublieferung eingenommen. Ach, da. Jak jest tu jedyn sokra. Nieco. Sich nähernde Feinde erkannt. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Nachschublieferung eingenommen. Ist denn das wieder so viel hier? Versuche sie zu überraschen. Schaut mal nach! Gebt mir mal Deckung, Leute! Nein! Shit! Shit! Wo ist denn die letzte Kiste jetzt? Da ist noch eine. Wo? Nachschublieferung eingenommen. Oh. Alle Kisten sind nun leer. Nachschub erfolgreich geliefert. Das wäre geschafft. Vielleicht halten sie sich jetzt von uns fern. Naja, vielleicht. So, jetzt machen wir da den Rest von der Fahndung. Fahndungszeug da. Falsch. Oder? Einsatzmodus ein- und ausschalten. Nee. Gesperrt durch Einsatzmodus ein- und ausschalten, wie bei mir. Gesperrt? Also Gruppe nicht qualifiziert. Da fehlt noch was, ne? Aha. Also nicht reinlaufen, das hatte ich auch gestern. Warum kann ich jetzt da? Einsatzoptionen. Umschalten. Ja, ich muss ja die Fahndung spielen. Bin ich fehl am Platz in der Gruppe? Achso, wegen dir meinst, geht's net. Start erzwungen. Ich hab's ja noch nicht. Jetzt geht's aber, ja? Nee, bei mir steht immer noch gesperrt durch Einsatzmodus. Also kann ich da bestimmt nicht mitmachen. Ah, scheiße. Ja, macht's schnell alleine, oder? Ja, hilft jetzt net. Ich muss durchziehen. Aber warte mal, kannst jetzt da echt net reinrennen? Ich hab nämlich offen. Warte mal. Na. Ich werd immer direkt rausgeportet. Aber wenn ich einigeh, aa net. Nein, ich komm bis zur Treppe und dann steh ich wieder vor dem, Ah, okay, vor dem, ja, scheiße. Regierungsbunker. Ja, sorry. Ach, alles gut. Machen wir mit dir dann nochmal. Ich hab das ja noch gar nicht angefangen. Ich mache einfach ein paar öffentliche Aktivitäten. Willkommen, Agent. Oh, achten Sie auf die Fallen von Brille. Jetzt muss ich aufpassen, das ist ja alles hier heroisch. Magst du derweil von der Gruppe rausgehen? Weil sonst skaliert uns der Schaden nach oben. Ach so. Da vom Discord musst net weggehen, also im Ton kannst du ja drin bleiben. Okay, dann machen wir den Wiederbeleber da, genau. Einen Moment. Ja, den hab ich. Gut gemacht. Beim Kampf gegen Kajika haben Sie offenbar dazugelernt. Du meinst, den Wiederbeleber hab ich drin, ja. Nee, ja, ich mein den Wiederbeleber, die Drohne hatt ich gemeint gehabt. Ach, Drohne, ja, warte mal. Kann ich mal eben gucken. So. Buddies. Gut. Zugriff verweigert. So. Manuelle Überbrückung zum Entriegeln der Luke erforderlich. Ja, okay. Mal was anderes. Ah, kannst ja mal gucken. Genau, aufschließen. So. Strom fließt nicht. Sie müssen die Stromversorgung zum Fahrstuhl wiederherstellen. Oha. Das kannst du aber anmachen. Strom. Strom fließt. Hauptstrom online. Wow, Isaac, dein Job ist echt langweilig. So. Dumm daherreden aa noch, oder was? Sprengstoff entdeckt. Sie sind zum Bunker durchgebrochen. Ihnen geht die Zeit aus. Fokussiere Feuer! Die Weste ist im Arsch! Kacke! Er hat... Achtung, Agent. Gegner im Anmarsch. No. Zeig ihnen in die Flanke. Ich deck dich. Verdammte Scheiße! kann den Black Tusk Funk nicht überwachen oder sie verwenden ihn nicht. Gegner in der Kommandozentrale. Aufpassen, jetzt kommt Dampf. Dampf. Ach nee, hier noch nicht. Jetzt wieder. Kann man denn entscheiden, das oder das? Oh, Moment. Oh, ist mir die Hand eingeschlafen. Oh. So. Ah, wieder Störung, scheiße. Sunny! Geht über die Flanke! Alles bereit. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Scheiß Bombe. Ja, ja. Dass die rauskommen. Schwere Verwundung entdeckt. Scheiße, jetzt haben wir einen Buff verloren. Mal sehen, wie. Wart, lass mal den nochmal. Gut. Jetzt hab ich ihn wieder. Aufpassen, Fallen. Zu Hause ist, wo Sie Ihre Maske ablegen, Agent. Ich bezweifle, dass mein nächstes so gemütlich sein wird. Es ist zu ruhig. Mir fehlt das Black Tusk-Gequatsche. Ja, okay. Da ist nix. Tür verschlossen. Lokales Stromnetz offline. Agent, starten Sie den Generator neu, damit ich die elektronischen Schlösser überbrücken kann. Das hat gesessen. Scheißdinger. Tatsächlich net schlecht gemacht, gell? War oben irgendwas verdächtig, ich mach Strom an. Ach nee, ja schon. Oder was? Ach, da hinten. Da oben. Also oben muss ich noch, oder? So, jetzt kommt er. Agent, der Generator braucht Zeit zum Anlaufen. Ich weiß, das ist Ihre Lieblingsaufgabe. Beschützen Sie den Generator, bis er läuft. Von wo kommen sie? Da oben. Von oben. Der Treppe. Da. Agent braucht Unterstützung. Das ist ein echter Wagen. So. Tusk am Boden. Neutralisiere. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. Ah, Mann, ey. Scheißdreck. Agent am Boden. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ich sehe einen taktischen Schild. Agent kampfunfähig. Komm mal kurz rum. Generator aktiviert. Strom fließt. Schwere Verwundung entdeckt. Diese Schilde sind echt hart. Sanitäter, hier! Ich habe die Tür entriegelt, Agent. Gehen Sie in den Archivraum. Achten Sie auf Fallen. Oh, was vergessen. Dampf entdeckt. Oh, jetzt kommt der Dampf. Da torkelst du rum wie besoffen, ja. Agent. Ich empfehle zu rennen. Oh, Achtung, jetzt. Gucken. Mal das Ding finden. Was denn hier schon wieder? Noch einer, oder was? Ja. Gute Frage. Rotes Ding irgendwo. Ah, wo war der jetzt? Hab ihn. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ah, da oben. So. Aha. Die Fallen im Labyrinth waren nicht für Sie gedacht. Aber Sie sind klug und finden sicher einen Weg hindurch, ohne sich umzubringen. Wir sehen uns auf der anderen Seite. Sieht man nix. Nee. Schwere Verwundung entdeckt. So, ich bin durch. So, bist durch? Oh. Ja, bin links rum, kannst du gleich. Ui. Lebensfunktionen kritisch. Ja. Eine Runde wieder. Agent, wenn Sie sich verirrt haben, folgen Sie den hüpfenden Vanguards. Roten Köder entdeckt. Wissen wir, Isaac. Mal gucken. Schwere Verwundung entdeckt. Ah, da. So. Geht doch. So. Halt, ja. Sie kommen näher. Bleiben Sie in Bewegung. Nein. Agent, ich verspreche Ihnen keine Köder, keine Täuschungen, keine Fallen mehr. Ihre Prüfungen sind vorüber. Doch bevor wir gehen, müssen wir Annas Ausstattung für neue Rekruten bergen. Wir sehen uns. So, jetzt musst du aufpassen, jetzt wird happig hier. Da halte ich zwei oder dreimal. Dann gucke ich auch unten. Black Tusk setzt nicht autorisierten Kampfhund ein. Besten hier in der Gegend bleiben. Gegnerische Mehr als die Drohnen wegschießen. Agent, halten Sie mir die Drohnen vom Leib, während ich die Schilde deaktiviere. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Oh, Sau. Na, ja. Diese Kackdrohnen hier, du. Ein Agent braucht Unterstützung. Kampf und verwundbar. Ja, jetzt. Bin ja schon am Arsch. Ja, ja. Auch. Ah, nochmal. Black Tusk setzt nicht autorisierten Kampfhund ein. Decken Sie mich. Gegnerische Schilde wurden aktiviert. Agent, halten Sie mir die Drohnen vom Leib, während ich die Schilde deaktiviere. Oh. Verwundung entdeckt. Okay. Oh. Ich will mal. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Kampf- und verwundbar. Halt mal jetzt. Verwundung entdeckt. So eine dumme Sau. Ja. So, bei der richt de Scorpio gar nix aus. Kein Lebenszeichen bei Agent. War gleich wieder platt, kaputt hier. So. Kann sich noch mal wieder drum. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Das nochmal. Okay. Also nochmal. Jo. Lebensfunktionen kritisch. Agent außer Gefecht. Falsches Set an. Verwundbar. Kriegt die Drohnen nicht weg. Allrad. Komme mit. Da brauchst definitiv ein anderes Set, als was ich anhab, ey. Ja. Hammer jetzt den? Geht's wieder? Noch net. Ah, noch nicht weg. Scheißding. Medizinische Hilfe erforderlich. Wo schaltet man das Ding aus? Drohnen abschießen. Ah, es is ja keine mehr da. Keine da, dann. Da muss doch eine sein. Jetzt glaube ich. So, Muni und dann drauf. Keine Munition, das passt. Immer nur das depperte Schutzschild. Ah, das gibt's doch nicht. Wo ist denn der Scheißding jetzt? Verbuggt? Fragezeichen? Nee, irgendwie nicht. Immer noch immun. Da is aber auch nix. Scheiße. Schalter umlegen? Auch nicht. Weiß es auch nicht, du, was da los ist. Keine Ahnung. Ach, du Scheiße, hier, du, wieder. Ach, warte, ein EMP vielleicht? Wow. Jetzt klappt. Schwere Verwundung entdeckt. Und drauf. Ah, nee. Was ist denn das für ein Mist? Muss doch runter sein, das Ding. Ja, den kann man noch mal machen. EMP gelandet. Das sieht nach einem Bug aus. Tatsächlich. Echt jetzt? Scheiße. Da ist ja auch keine Drohne mehr. Ne. Ich weiß es net. Is gegen alles immun, der Sack. Ja, ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Da ist ein Bug. Bug Vision. Passt. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Ey, kann man vergessen. Kriegen wir nicht raus. Ich wüsst net, mit was, dass man den platt kriegen sollt. Ja, ich weiß nicht, du. Weiß nicht, was da los ist. Also gestern haben wir ihn runtergekriegt. Lebensfunktionen kritisch. Da ist auch nix. Jetzt hab ich dann bald alles durch, was mir so einfällt. Oder wir haben einfach zu wenig Schaden. Aber sobald du drauf schießt, hat das doch das blöde Schutzschild. Nee, nee, das ist ein Bug. Da bin ich mir sicher. Bisher hatten wir das aber nicht. Ja, gleich. Sofortige medizinische Medizinische Hilfe erforderlich. Ey, können wir uns platt machen lassen. Agent getötet. Ja, das hat keinen Sinn, dann machen wir es nochmal. Ist so, machen wir so. Ja, machen wir jetzt nicht. Weiter. Agent am Boden. So, fertig. Mal das Ganze. Ja. Wär's ja net Division, wenn nix fehlen würd. Ja, ja, typisch, ja. Irgendwie. Ja. So, jetzt wart mal, brauch ich ein anderes Set. Und mit dem wär ich blöd. Hoffentlich hab ich das jetzt dabei. Wo ist denn das? Probieren wir's mit dem. Ist jetzt ausgerüstet. Waffen hat's net ausgerüstet. Toll. Warum Cooldown? Ah. So eine Scheiße. Eins, zwei, drei, vier. Jetzt mal was einfallen lassen. Hab ich net dabei. Was hab ich denn da dabei? Gestern. Ja. Oder war der net? Rüstung durch Pilz. Ach ja, die ist nie schlecht. Scheiße. 50. Wenn ich die richtige Masken hab, verdammt. Oder wo? Ceska, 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 hab ich Ceska auch? Wo ist der Ceska? Ne, scheiße, falsch. Hab ich die net dabei? Ah, jetzt. Oh, was ich brauch, hab ich net dabei. Ja. Muss ich so probieren. Hallo, guten Morgen, servus. Thorsten mal, hab ich schon dreimal gesehen, aber war noch nicht dabei. So ein Mist. Ja, es ist verbuggt irgendwie. Das hast du ja gesehen. Ich weiß nicht, ob du's angeschaut hast, aber ja. Irgendwie hat's uns jetzt da total zerlegt. So, jetzt brauch ich noch die richtige Waffen. Oh, scheiße, ich hab nur die Adler dabei. Naja, hilft ja nix. Also Schild hätte runter sein müssen schon. Eigentlich. Sollte, ja. Ich muss das jetzt so spielen, weil ich hab die Sankt Elmo net dabei und der lässt mir nix anderes ausrüsten. Tolle Show. Na gut. Black Tusk setzt nicht autorisierten Kampfhund ein. Decken Sie mich. Gegnerische Schilde wurden aktiviert. Agent, halten Sie mir die Drohnen vom Leib, während ich die Schilde deaktiviere. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Noch nicht weg, Scheiße. Ein Agent braucht Unterstützung. Kampfhund verwundbar. Erste Schild ist runter. Schwere Verwundung entdeckt. Ah, und ich hab kein Hive dabei. Agent am Boden. Agent getötet. Wenn du Ausrüstung net hast. Ich werd jetzt rausspringen noch und Ja, warte hier, wenn's geht. Ich weiß net, ob's geht. Das wird net gehen. Scheiß Hive, ne? Nochmal. Black Tusk setzt nicht autorisierten Kampfhund ein. Decken Sie mich. Gegnerische Schilde wurden aktiviert. Agent, halten Sie mir die Drohnen vom Leib, während ich die Schilde deaktiviere. Ja. Lebensfunktionen kritisch. Agent am Boden. Ah, das schaffen wir nicht. Irgendwie kacke hier alles. Kampfhund verwundbar. Schwere Verwundung entdeckt. Scheiße. Warum sind denn hier so viele Drohnen? Hatten wir gestern nicht. Da müsst jetzt eigentlich ein EMP nei da. Du kannst zumindest die Drohne nochmal am Arsch. Kann net alles machen. Is gleich im Arsch. Uah, das. Aber mir hat net die richtige Waffen dabei, das is das Problem. Ein Agent braucht Unterstützung. Hat die Bewegung bleiben, den auch gleich abschießen. Da die halt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Jetzt hat er sich wieder. Deaktiviere Schilde. Ist die Drohne weg. Lebensfunktionen kritisch. Feindliche Stürmer. Ja, leck mich doch am Abend und auf Nacht und überhaupt. Kein Lebenszeichen. Ja. Bei Agent. Ich hab da auch keine Idee jetzt. Besser. Ja. Ich hab einfach net das Set-Zeug dabei, was ich bräuchte. Schauen, ob man irgendwas basteln kann. Gefahrenschutz is net schlecht. Nehmen wir den mal. Ja, dann brauch ich da Maske. Die hab ich ja grad net dabei, das is das Problem. Hab ich die Brust dabei? Die hab ich dabei. Ja, muss mit dem arbeiten, was ma hat. Versuch mal was, mal gucken. Nee, was tu ich denn? Das da, das da, das da. Bringt mir jetzt aa nix. So. Besser hab ich net. Und da brauch ich ma dann den wahrscheinlich. So. Black Tusk setzt nicht autorisierten Kampfhund ein. Decken Sie mich. Gegnerische Schilde wurden aktiviert. Agent, halten Sie mir die Drohnen vom Leib, während ich die Schilde deaktiviere. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Kampfhund verwundbar. Ich hab drauf. Kann. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Ja, ich komm nochmal, ich hab en Hive raus. Ja. War allerdings wenig Schaden jetzt. Kein Lebenszeichen bei Agent. Oh, eine Scheiße. Deaktiviere Schilde. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Jetzt drauf. Ah, jetzt bin ich wieder am Arsch. Agent getötet. Bist du? Ja, am Arsch. Da drin bin ich. Wart mal. Alter, geht mir das jetzt auf den Sack. Mach. Oh, diese. Das nächste Mal wird besser. Ich hab das falsche Set, ich hab einfach das Zeug nicht dabei, was du brauchst. Ah! Agent am Boden. Ah, nee, verdammt noch mal. Jetzt was ich en Gau noch. Jetzt spring ich mal zurück. Mir ist das jetzt scheißegal, wenn's jetzt wieder, bleib mal sitzen. Ich brauch ein anderes Set, mit dem hast du überhaupt keine Chance. Ja, ja. Wenn's abbricht, bricht's ab. Du musst stehen bleiben. Ich bleib. Wenn's abbricht, bricht's ab. Ansonsten brech ich ab. Uff. Ja. So, jetzt. Was ist denn der Scheiß? Ich brauch da was mit Schutz. Wo ist denn mein Tank überhaupt? Das ist weg. Das macht wieder zu wenig Schaden da, das Ding. Ja. Du brauchst was mit hoher Feuerrate und viel Schaden, ne? Na ja. Na gut. Dann hol ich mal, ja. Wo ist denn mein Dingens? Was? Ja, jetzt ist Inventar wieder voll. So, probieren wir's. Aber ich, ja, bin ja nur rot, Alter. Blast's mir auch wieder weg. Also ich probier's jetzt trotzdem. Was haben wir da überhaupt? Oh. Ist aber auch deppert, weil ich da so kurze Distanzen hab. Da hilft mir die Masken jetzt überhaupt nix. Ah. Schaden durch. Tschüss, oder? So, Leute, ich wünsche euch noch viel Spaß. Ich geh dann mal schlafen. Ah, geh mal schlafen, genau. Ciao. Wohl, mach's gut dann. Ich geh dann auch kaputt. Ich bräucht eigentlich den Striker-Tank, aber den hab ich auf einen anderen Charakter und den, wenn ich jetzt halt wechselt, dann bricht es ab, mit Sicherheit. Das kann sein, ja. Ich hätt den da, aber nee. Ich hab voll den Haufen Scheiß. Alles durcheinander. Ich wollt das eigentlich anders spielen. Warte mal. Jetzt auch irgendwas, wo ich Rüstung retour krieg. Ah, halt, da ist einer. Ist eigentlich eh völlig wurscht, das, weil die hauen die so oder so weg. Nicht so viel. Solange der im Oben ist, versuch dem aus dem Weg zu gehen erstmal. Was hab ich jetzt da? Ah ja. Ich schau mal, vielleicht geht's so. Sollt mer's jetzt net schaffen, weil ich muss jetzt dann in die Arbeit wieder mal. Das kann man ja ändern. Gut. Dann, also einmal probieren mer's jetzt noch. Wenn net, muss ich abbrechen und probier's morgen nochmal. Setzt nicht autorisierten Kampfhund ein. Decken Sie mich. Gegnerische Schilde wurden aktiviert. Agent, halten Sie mir die Drohnen vom Leib, während ich die Schilde deaktiviere. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Ja, Arschloch. Positionen kritisch. Agent kampfunfähig. Oh, danke fürs Follow. Kampfhund verwundbar. So, jetzt kann man drauf gehen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schwere Verwundung entdeckt. Ah, jetzt geht's mir dann auf den Arsch, gell? Agent außer Gefecht. Ah, ich komm nicht raus. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ja, schaff ich's? Nee, geh weg. Ah, nein, das schaffst net. Nee. Der blast dich weg. Ein Agent braucht Unterstützung. Ja. Kriegen wir so nicht hin. Ich stell mich nur zu dumm. Es muss gehen, verdammt. Ja. Ich hab da noch net die richtige Position für das Ding da. Setzt nicht autorisierten Kampfhund ein. Ich glaub, ist auch net so gescheit. Gegnerische Schilde wurden aktiviert. Agent, halten Sie mir die Drohnen vom Leib, während ich die Schilde deaktiviere. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Kampfhund verwundbar. Drauf, jetzt. Ich halt in Sicht. Jetzt. Deaktiviere Schilde. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Der. Kampfhund verwundbar. Hinten drauf. Warum nimmt er die Elmo net? Jetzt. Oh Mann, ey. Der hier bei mir wieder rum. Ah, bin weg. Kommt der noch immer? Eigentlich nur zweimal. Der kommt noch einmal. Scheiße. Ich weiß schon warum, ich hab ja heroisch drin mit drei Direktiven, Alter. Ja, ja, klar. Ah. Ja, gestern hatten wir nur zweimal. Ist da irgendwo ein Munitionslager? Vorne. Ah. Mein Ding jetzt. Wo vorne ist vorne? Wo der Eingang ist, da ist die Kiste. Kampfhund verwundbar. Jetzt kann man drauf. Ja, wenn ich nichts mehr hab zum Schießen. Hier vorne ist die Kiste. Und jetzt noch mal, ne, jetzt haben wir dann alle drei Dinger durch. Leg dich hin, du Drecksköterviech. Ja, wir haben ihn. Wir haben ihn. Alles klar, gut. Experimentellen Kampfhundes hinzufügen. Gut gemacht, Agent. Ana, kann losgehen. Zugang zum Kaninchenbauflugzeug wird gewährt. Schön, dass Sie noch bei Da musst einfach mit dem Tank neigeh, mit dem Striker-Tank oder was du machst, mit Gefahrenschutz, dann tut dir das gar nix und am scheiß EMP dran. Aber wenn du das falsche Set oder das richtige Set nicht hast. Auf eine gute Zusammenarbeit, Agent. Bis bald. Ja, ich hab Geschütz reingenommen, der hat den abgelenkt ein bisschen. Hat das schon funktioniert? Ja, hat der dann. Ja. Was? Ja, danke, aber klasse wär uff een Rutsch gewesen. Ja, mit dem Scheiß-Set, schau dir mal das an. Also alleine weiß ich nicht, ob du es geschafft hättest. Keine Ahnung. Da hab ich einfach zu wenig Schaden zusammengebracht. Aber ich hab einfach net mehr da gehabt jetzt. Aber mit dem Striker-Tank von mir müsst eigentlich das, oder net von mir, der is vom Red Rabbit. Der is, ja, mit dem geht es bestimmt gut durch. Halt mal den, und was hat's jetzt da mit die Enten auf sich? China-Trophäe. Also, jetzt müssen wir erstmal raus hier. Und ja, die Enten. Verlassen. Und dann zum Weißen Haus. Aber in Einzelnen, ne? Also Gruppe auflösen und dann ins Weiße Haus. Jetzt muss ich mal da raus. Jetzt muss ich erst mal in die Arbeit, verdammte Scheiße. Und dann schauen wir weiter. Feindliche Übertragung erkannt. Oh, lecker. Bis dahin geht's ja, aber das is echt jetzt da net so schlecht. Is eigentlich gut gemacht, find ich. Ja. So, komplett raus. Komplett raus. Hier. Ach so. Die alte Outcast-Kommandozentrale. Oh, jetzt zum Weißen Haus. Gehen wir schnell rein und ändern das. Wollen wir laufen oder porten? Porten kannst du. So, ne. Gut. Dann machen wir so. Weiße Haus. Dann runter zum Schießstand geradeaus. Also. Muss jetzt aus der Gruppe raus, oder? Ja, ja, aus der Gruppe erstmal raus. Ich möchte, dass Sie in den Keller des Weißen Hauses gehen und dort. Okay. Und dann Schießstand und geradeaus. Jo, 10-mal gestorben sin wir net. Wir sin jetzt viermal gestorben, fünfmal. Ja. Oder? Ah ja, da machst du ein Video und dann schneidest du das zusammen, dann schaut das aus, als wenn du in einem Rutsch durch bist. Nee, scheiße, das wär bescheißen. Scheißen machen wir net. So einfach am Schießstand vorbei, geradeaus durch, ne? Is gut. Du müsstest es gleich haben. Ich kann nicht glauben, dass ich das sage. Ich möchte, dass Sie in den Keller des Weißen Hauses gehen und dort jemanden treffen. Ah, der Keener, oder? Ja. Ja, ja. Hey, du alte Sackratte, ich denk, wir haben dich erschossen beim letzten Mal. Da hab ich auch irgendwas gesehen. Da fallt mir jetzt was ein, da muss ich jetzt direkt mal was nachschauen. Was hat der gemacht gehabt? Auf den, was is jetzt das? Ah. Ich hänge fest. Scheiße. So. Dahin. Was ist das? Stasi, 2. Oktober. Komm ich net hin, hä? Da müsste sie jetzt abschließen können eigentlich. Ah, jetzt, ja. Bist du jetzt irgendwas hier? Hä? Bist du jetzt vorm Gittertor jetzt, wo der drin ist? Ich such grad was, aber da steht das Gleiche. Ja, Ausstatt. Okay. Du kommst ja runter zum Schießstand, dann gehst du normalerweise nach rechts, aber da Na, na, alles gut, ich bin schon beim Keener. Ich such jetzt grad was anderes, weil das hab ich gesehen da. Ja. Ich kann kein Englisch, was heißt denn Stasi, oder? Phase. Ich weiß nicht, wo das ist jetzt, was du meinst. Ja, weil ich hab das in einem Video gesehen. Und denk mal, wo ist der? Ah, jetzt weiß ich, wo der ist. Der ist da drin gewesen. Haben wir eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Uhren. Fotografieren wir jetzt mal. Tja. Wer weiß, für was das wir's brauchen könnten. Ja. So, liebe Liebenden, ich muss in die Arbeit, hilft euch nix. Also morgen im gleichen Semester machen wir weiter. Also, ciao, ciao. Alles gut. Alles gut, Peter, man wird sehen. Danke dir fürs Helfen, gell? Also, see you later, Alligator.